السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. इन आयात का तर्जुमा है. Die Übersetzung dieser eben rezitierten Verse lautet: Halte jene, die für Allahs Sache erschlagen wurden, ja nicht für tot, sondern lebendig bei ihrem Herrn. Ihnen werden Gaben zuteil. Beglückt durch das, was Allah ihnen von seiner Huld beschert hat, und voller Freude für jene, die ihnen nachfolgen, sie aber noch nicht eingeholt haben. Denn keine Furcht soll über sie kommen, noch sollen sie trauern. Sie sind voller Freude über Allahs Gnade und Huld, und weil Allah den Lohn der Gläubigen nicht verloren gehen lässt. Die nun, die dem Ruf Allahs und des Gesandten folgen, nachdem sie die Wunde davon getragen,
Großer Lohn wird denjenigen unter ihnen, die Gutes tun und rechtlich handeln. Nämlich jene, die zu denen Menschen sagten, es haben sich Leute gegen euch geschart, fürchtet sie drum. Aber dies stärkte nur ihren Glauben und sie sprachen, unsere Genüge ist Allah und ein herrlicher Beschützer ist er. In Pakistan insbesondere nach den Ereignissen in Lahore, auch in anderen Ländern, denken die Mullahs und die Regierungen, dass sie durch Gesetze gegen die Ahmadis sie von ihrem Glauben abhalten können. Sie denken, dass sie durch menschenverletzende Gesetze sie zum Opfer von Gewalt, Tod machen können. Sie versuchen, Menschen dazu zu hetzen, die Ahmadis zu töten, damit die Ahmadiyyat zugrunde geht. Aber sie irren sich. Die Ahmadiyyat ist eine Pflanze, die durch die Hand Allahs gepflanzt wurde. Und kein Mensch kann diese Pflanze zerstören. Denn dieser Baum wird blühen und Allah hat selbst versprochen, dass dies geschehen wird. Und in einer Offenbarung sagte Allah dem verheißenen Messias a.s. in einer arabischen Offenbarung, Prophezeiung, O mein Ahmad, dir sei frohe Kunde, du bist mein Ziel und du bist mit mir. Ich habe deinen Baum mit meiner eigenen Hand gepflanzt. Diese menschlichen Bestrebungen und Bemühungen, die Ahmadiyyat zu vernichten, die werden zwar immer kommen und bleiben, aber die Ahmadiyyat wird niemals durch diese Bemühungen Schaden erlangen oder zugrunde gehen. Als diese Prophezeiung dem verheißenen Messias a.s. gegeben wurde, hatte er nur einige Glaubensfreunde um sich herum versammelt, die sein Bett abgeliefert hatten. Heute sehen wir, dass Allah das Versprechen, das er dem verheißenen Messias machte, in Erfüllung gehen lässt und dass die Jamaat Ahmadiyya in 200 Ländern der Welt verbreitet ist. Es gibt eine Fülle von Jamaat, von aufrichtigen Ahmadis, die mit Bewunderung betrachtet werden. Dieser Fortschritt, der damals begann und bis heute fortdauert, dieser Fortschritt, der trotz der Bemühungen von Menschen und von Regierungen nicht abgehalten werden konnte, ist das nicht ausreichend und genügt das nicht, um die Wahrheit der Ahmadiyya zu sehen, wenn jemand Weisheit und besitzt und seine Sehkraft nicht durch das Tuch der Vorurteile verblendet ist, wird er dies bezeugen. Der verheißene Messias a.s. sagte, dass es Menschen gibt, dass die sagen, Allah hätte ihnen gesagt, der Mirza Sahib sei ein Lügner. Der verheißene Messias a.s. hat dazu mehrere Beispiele genannt, dass diese Personen sagen, dass Gott ihnen gesagt hätte, dass sie auf der rechten Seite sind und der Islam oder der verheißene Messias falsch sind. Doch der verheißene Messias a.s. sagte, dass es unzählige Menschen gibt, die das Bad gemacht haben und die durch ihr Bad bezeugen, dass Allah ihnen gesagt hat und sie dazu geleitet hat, dass diese Person der wahrhaftige verheißene Messias ist. Nicht nur dies, sondern auch heute geschehen Hunderte von Bad durch Wahrträume über den verheißenen Messias und wir selbst sind Zeugen davon und ich habe schon sehr viele Ereignisse vor ihnen gelegt und auch vor mir sitzen zurzeit solche Leute, denen Allah diese Leitung geschenkt hat,
Der verheißene Messias al-Islam hatte klar gemacht, dass diese Menschen sich irren und sie nicht und Gott, dass andere Menschen irren und Gott diese Menschen Rechtleitung geschenkt hat. Und es gibt auch ein Niveau und eine Möglichkeit, dies zu messen. Und der verheißene Messias sagte, ich sage euch, welcher Maßstab es ist, den ihr benutzen könnt. Ihr sollt auf die Praxis Allahs schauen. Jeder Mensch kann Träume sehen. Aber was sagt Allah, was sagt Allahs Praxis? Wenn ihr seht, wenn ihr diesen Maßstab benutzt, werdet ihr sehen und zwangsläufig zu dem Schluss kommen, dass Allah durch seine Praxis die Jamaat unterstützt. Heute versammelt sich die ganze Jamaat auf der Hand des Khilafats und das ist ein göttliches Zeichen, dass die Menschen ihr Leben, ihr Eigentum, ihre Zeit für das System des Khilafats opfern. Ist das nicht die Praxis Allahs, dass er die Menschen auf eine Hand versammelt hat und sie dazu verleitet, diese Opfer zu erbringen? Trotz der Hindernisse und Feindschaften und Verfolgungen. Der Fortschritt dieser Jamaat kann also nicht durch Feindschaften unterbrochen werden. Denn die Ahmadis lieben das Glaubensbekenntnis, sie lieben Allah, sie lieben den Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sie sind die Diener Allahs und sie bezeugen, dass eure Bemühungen und eure Verfolgungen und Tyranneien uns nicht an unserem Fortschritt hindern können. Die Geschichte der Ahmadiyyat schreibt von Maulvi Abdul Rahman Khan Sahib Shahid und Maulvi Abdul Latif Sahib Shahid, die ersten Märtyrer, die ihr Leben für den verheißenen Messias und für seine Jamaat opferten. Und der verheißene Messias al-Islam schreibt über das Märtyrertum von Sahibzada Abdul Latif, dass dieser Märtyrer durch seine Praxis uns und meiner Jamaat ein Vorbild gab und meine Jamaat benötigte dieses Vorbild. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, es ist 1000 Dank sei Allah, dass es auch solche Menschen in der Jamaat gibt, die mit ihrem wahren Herzen an mir glaubten und mit wahrem Herzen jenen Weg beschritten und alles Leid und Opfer für diesen Weg darbrachten. Doch dieser mutige Mensch hat ein Vorbild hinterlassen, das mit großer Kraft gefüllt ist. Und der verheißene Messias sagt, er möge Allah allen Menschen diesen Mut und diese Standfestigkeit geben, die Abdul Latif Shahid dargebracht hat. Allah hat das Gebet des verheißenen Messias al-Islam erhört und der Jamaat jene Standhaftigkeit geschenkt, mit der viele Mitglieder der Jamaat auch ihr Leben darboten, als dies verlangt wurde. Zu den ersten Schuhada, die ersten Schuhada haben Vorbilder hinterlassen und vor allem die Menschen in Pakistan haben in Hunderten dieses Vorbild lebendig gemacht. Und jeder Shahid hat durch seinen Glauben und seine Standhaftigkeit und Standfestigkeit seinen festen Glauben bezeugt. Und jeder Shahid hat in seinen eigenen Farben, in seiner eigenen Art und Weise das Leben geopfert. Es gibt Schuhada in Indonesien, in Indien und auch in anderen Ländern. Aber einige Schuhada
treten in der Geschichte sehr offenkundig auf. Im Jahre 1974 wurden 30 oder 35 Ahmadis in den Unruhen gegen die Jamaat umgebracht und zu Schuhada gemacht. Aber es gab einige unter ihnen, die starben unter großem Leid, denen extremes Leid zugefügt wurde. Vater und Sohn wurden ermordet. Vor den Augen des Vaters wurde der Sohn misshandelt. Vor den Augen des Sohnes wurde der Vater gequält und er wurde gezwungen und ihm wurde gesagt, dass du die Jamaat verlassen sollst. Und das alles geschah nicht nur durch Menschen, durch Bürger, sondern auch die Polizei war daran beteiligt und schaute zu. In Indonesien geschah diese Tyrannei unter den Augen der Polizei. Und die Polizei und die staatlichen Aufseher sahen zu, wie den Ahmadis Qual und Leid zugefügt wurde und diese umgebracht wurden. Aber diese Menschen, die ihren Glauben stärken wollten, die standhaft waren, haben einzelne Wunden auf ihren Körpern angenommen, aber ihren Glauben beschützt und niemals aufgegeben. Sei es das Gesetz von Pakistan oder von Indonesien oder von irgendeinem anderen Land. Das Leben der Ahmadis kann zwar genommen werden, doch ihre Aufrichtigkeit und ihre Treue kann niemals erkauft werden. Man sagt, dass es in Malaysia ein Gesetz verabschiedet wurde. Dort gibt es ein neues Gesetz. Das könnt ihr machen, das könnt ihr auch machen, aber seid euch bewusst, dass wenn Allahs Vorherbestimmung ihren Lauf nehmen wird, dann werdet ihr niemals euch beschützen können und kein Gesetz wird euch in Schutz nehmen. Und diese sogenannten Gelehrten, die den Namen des Rahmatul lil Alamin, der Gnade für die ganze Welt war, der heilige Prophet, sie versuchen seinen Namen zu schänden. Sie wollen in seinem Namen handeln. Doch es wird eine Zeit kommen, wenn die Opfer der Ahmadis durch einen besonderen Glanz in aller Welt erstrahlen wird. Denn die Ahmadis wissen, dass sie am Ende Erfolg haben werden. Und Völker sind dazu da, um Opfer zu erbringen. Aber wenn die Opfer für Gottes Nähe gemacht werden, das Ziel ist. Und deswegen diese Opfer, die die Ahmadis erbringen, sind Opfer, die sie dargebracht haben und auch heute tun und auch in Zukunft tun werden. Diese haben keine minderen oder kleinen Ziele, wie ich bereits sagte. Werden vor allem in Pakistan die größten Tyranneien und Qualen begangen. Regierungsvertreter mögen sagen, was sie wollen, aber staatliche Institutionen und Menschen beschützen diese Tyrannei und diesen Terror. Und diese Menschen sind es, die auch heute die Ahmadis tyrannisieren. Es gab in den vergangenen Tagen in Rabwa einen Zwischenfall, der Polizist und Chef der Polizei in Rabwa hat einen unserer aufrichtigen Brüder und Menschen festgenommen und ihn
zu einem unbekannten Ort gebracht und ihn dort gequält und dermaßen gequält, und Abdul Qudus Sahib war dieser Mensch, der gequält wurde, der dies alles in Kauf nahm und starb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hat den Rang des Märtyrertums erlangt. Dieses Ereignis geschah folgendermaßen. Ahmed Yusuf aus Nusratabad in Rabwa, der dort gelebt hat, er wurde am 4. und 5. Oktober letzten Jahres umgebracht. Und sein Sohn, das war ein Mensch in Rabwa, der dort gelebt hat, der nicht der Jamaat angehört hat, sein Sohn hatte eine Aussage getroffen und einige Menschen wurden festgenommen und alle Menschen wurden wieder freigelassen, weil sie nichts getan hatten, weil sie unschuldig waren. Doch der Sohn dieses ermordeten Menschen sagte, dass Masr Abdul Qudus auch involviert sei, und Masr Abdul Qudus Sahib, der jetzt gestorben ist, der war Sadr Jamaat von Nusratabad, er wurde festgenommen und der Kläger, der Sohn von dem ermordeten Menschen, der im Oktober ermordet wurde, er sagte, dass dieser Mensch schuld sei, Masr Abdul Qudus Sahib. Und die Polizei nahm am 10. Februar nach dem Maghrib Namaz in der Moschee Masr Abdul Qudus Sahib fest. Sie nahmen ihn fest und haben aber keine offizielle Gefangennahme oder Festnahme bekannt gegeben. Sie wussten, dass dieser Mensch unschuldig ist, dass er nichts getan hatte, und man dachte, dass und die Polizei sagte, dass wir ihn freilassen werden, weil wir wissen, dass er nichts getan hat. Aber am 17. März beorderte die Polizei in Rabwa Masr Abdul Qudus Sahib von dem Gefängnis in Rabwa in einen unbekannten Ort. Man weiß nicht, wo dieser Ort ist. Man hat ihn 10 Tage lang war er verschwunden, und am 26. März nahm die Polizei Masr Abdul Qudus Sahib wieder zurück ins Gefängnis, und ein Freund wurde angerufen, ein Freund von Masr Abdul Qudus Sahib, und ihm wurde gesagt, hol ihn ab. Masr Sahib sagte, nehmt mich hier weg. Und die Polizei nahm eine Unterschrift von dem Freund, dass er ihn zurück mitnahm. Masr Abdul Qudus Sahib war schwer krank, wurde gequält. Man nahm ihn ins Krankenhaus, der Freund nahm ihn mit ins Krankenhaus, wo man dann feststellte, dass die Polizei in den ersten 2-3 Tagen extrem auf ihn eingeschlagen hatte, weswegen er gequält wurde, und er hat Blut ausgespuckt und ausgeschieden auch. Und Masr Abdul Qudus Sahib sagte, dass er am 17. März, er war fast bewusstlos, aber er hatte große innere Schäden, innere Organe wurden beschädigt. Man nahm ihn mit an einem unbekannten Ort, an einem verwüsteten, unbekannten Ort, und die Polizei schlug auf ihn ein und sagte, sag mir den Namen irgendeines Amtsinhabers der Jamaat, der in diesem Mord, der im Oktober geschah, verwickelt ist. Und wenn du dies tust, werden wir dich freilassen. Man nannte einige Namen von einigen Nasranen, das sagt, dass sie da involviert waren, aber Masr Sahib sagte nichts.
Und ein Polizeibeamter sagte, wir haben endlich einen Jamaat-Amtsinhaber das erste Mal festgenommen und prahlte damit und beleidigte den verheißenen Messias al-Islam und die Khulafa. Masr Abdul Qudus Sahib wurde weiter eingeschlagen, auf ihn wurde weiter eingeschlagen, er spuckte Blut aus. Und die Polizei gab ihm danach Medikamente, wovon er sich erholte, und man nahm ihn zurück ins Gefängnis in Rabwa und übergab ihm diesen Freund, von dem ich gesprochen habe. Man brachte Masr Abdul Qudus Sahib in die Notaufnahme in Fazl Umar Hospital und einen Tag vor seinem Shahadat am 29. März nach 1-2 Tagen hat er wieder Blut ausgespuckt und seine Situation verschlechterte sich, seine Lungen waren kaputt und am 30. März, am Freitag, letzten Freitag, wurde er ohnmächtig und verstarb in dieser Situation. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man hatte ihn auch im Tahir-Institut behandelt und auch eine Dialyse gestartet, aber durch diese Qualen, die die Polizei ihm zugefügt hatte, waren seine inneren Organe dermaßen beschädigt, dass er sich nicht erholen konnte und verstarb. Sein Schwager schreibt, dass am 17. März, weil er war mit ihm im Krankenhaus und Masr Abdul Qudus Sahib hatte ihm berichtet, was passiert war. Am 7. März bei Cheniot geschah es, dass man ihn dorthin nahm, in der Nähe von Cheniot, und auf eine tyrannische Art und Weise auf ihn aufschlug. Und Masr Abdul Qudus Sahib erzählte seinem Schwager, dass alles, was ich dir sage, tue ich mit Mut und Stärke. Ich ging mit Amjad Bajwa Sahib aus der Polizeikaserne und er erzählte diesem Freund, dass er auf eine furchtbare Art und Weise gequält wurde. Und er erzählte auch weiter, dass der Polizeibeamte, der darin verwickelt war, ihm in Pindi Patia Road mitnahm und dort in einem Wald, Jungle Belotra, mit ihm ging, und dort wurde er in eine Zelle gefangen genommen. Man hat ihn dann wieder rausgeholt und der Polizeibeamte von Rabwa und der DSP waren dort anwesend, saßen auf den Stühlen und hatten ein Blatt Papier in der Hand. Sie sagten, das ist deine Aussage, unterschreibe darunter. Dort standen Namen von Anjuman und von Amtsinhabern der Jamaat. Und ich sagte, antwortete, ich werde das nicht tun. Warum soll ich lügen? Weil in dieser Aussage stand, dass diese und jene Leute mit involviert sind in dem Mord. Und die Polizei sagte ihm, wenn du dies tust, werden wir dich freilassen, wenn du da unterschreibst. Er sagt seinem Schwager, dass er dies verweigerte und dass er das keineswegs tun wollte. Und daraufhin wurde er bedroht, dass er gezwungen sein wird, dies zu tun. Und als er zweimal Nein sagte, kamen 2 kräftige Menschen auf ihn und schlugen auf ihn ein, bis er auf den Boden fiel, und ununterbrochen wurde auf ihn eingeschlagen und man verlangte von ihm, dass er unterschreiben sollte. Es waren verschiedene Arten und Weise, wie man ihn quälte. Hazur sagt, dass einige Wörter hier stehen, wie man ihn quälte.
durch Seile, durch Stühle, durch einen großen, schweren Holzbarren wurde seine Brust beschädigt und man ließ ihn nicht schlafen, und sobald er schlafen wollte, hat man ihn rausgeholt und auf ihn wurde eingeschlagen, und es gab einen großen, berühmten Räuber, der auch dort anwesend war mit der Polizei, der mit aufschlug. Und es gibt ein Dorf in der Nähe, dort brachte man ihn und behandelte ihn, und als seine Wunden etwas heilten, kam er zurück und man schlug wieder auf ihn ein, und die Polizei beleidigte ihn und andere, und er beleidigte die heiligen Personen der Jamaat, und Master Sahib sagte, dass er dadurch großes Leid erfuhr durch diese Beleidigungen, und er berichtete seinem Schwager, dass er diese Tyrannei niemals gesehen hatte. Ich hatte keine Kraft, aber ich betete zu Allah, dass er mir die Kraft geben möge, diese Qualen zu erdulden, und Allah hat ihm durch seinen Segen die Kraft gegeben, dieses Leid auf sich zu nehmen. Sadr Sahib Amumi schreibt mir, dass Master Qudus Sahib Sadr Sahib Amumi hatte Master Qudus Sahib gefragt, ob er denn irgendetwas geschrieben hätte. Und Master Sahib antwortete, ich habe nicht einmal einen Punkt gemacht. Das sind die Menschen, die aufgrund ihrer Wahrheit ihr Leben dahin gegeben haben, aber niemals da bereit waren, eine lügnerische Aussage zu treffen. Denn Lüge gleicht dem Götzendienst. Dieser große Shahid hat uns gelehrt, hat uns große Dinge gelehrt. Und eine Lehre, die er uns gegeben hat, ist, dass er für die Einheit Gottes sein Leben dargeboten hat und niemals bereit war zu lügen. Der Märtyrer, der Shahid, hat sein Bett wahrgemacht und seine Treue gewahrt. Wenn der Shahid etwas geschrieben hätte, etwas unterschrieben hätte, wäre das eine große Gefahr für die Jamaat, genauso wie Mirza Ghulam Qadir Shahid damals zu einem Instrument gemacht werden sollte gegen die Jamaat und gezwungen wurde von Personen. Aber diesmal war es anders. Es waren nicht irgendwelche Personen, es war die Polizei, die dies tun wollte. Und große Polizeibeamte waren da involviert. Und die großen Beamten des Villas behaupten, dass sie davon nichts wüssten und diese kleinen Offiziere dies gemacht hätten. Aber die Befehle gingen von ihnen aus, genauso wie General Ziaul Haq damals Polizeioffiziere selber anrief, um Dinge zu machen. Genauso ist auch möglich, dass die Polizei auf höchster Ebene hierin involviert ist. Und jetzt wird versucht, da ein Verfahren zu machen. Und die Regierungssprecher beharren darauf, dass man Frieden schließen sollte. Denn in Pakistan sind es die Mörder und die Bösewichte, die das Sagen haben, die Kraft besitzen, weltliche Kraft besitzen. Wenn dort unterschrieben werden würde, wäre dies eine große Gefahr für die Jamaat gewesen. Es wären in einem falschen Prozess wären verschiedene Amtsinhaber der Jamaat gefangen genommen
verschiedene große Institutionen würden geschlossen werden. Viele andere Gefahren wären für die Jamaat zustande gekommen, die gefährlich und gefahrvoll für die Jamaat wären. Nicht nur in dem Land, sondern auch international. Diese Menschen haben versucht, der Jamaat zu schaden. Doch Allah Ta'ala hat durch einen aufrichtigen Menschen, der sehr barmherzig war, der nicht einmal im Traum wusste, was Tyrannei und Qual bedeutet. Man hat an dieser Person dies geprüft und er zeigte sich als eine bleierne Wand und hat mit letzter Kraft versucht, der Jamaat keinen Schaden zuzufügen. O Qudus, Friede sei mit dir, der du durch die Qualen, die du auf dich nahmst, die Ehre der Jamaat gerettet hast, für die Ehre der Jamaat gekämpft hast. Du hast durch deinen Märtyrertum die Jamaat bewahrt vor einem Schaden. Masjid al-Qudus ist kein normaler Shahid. Er hat einen großen Rang unter den Märtyrern. Von dieser Welt werden wir eines Tages alle gehen. Aber wie glücklich ist Masjid al-Qudus Sahib, dem Allah die Möglichkeit gab, dass er ein lebendiger Märtyrer ist. Er hat einen Weg gewiesen und uns Segen gegeben, die viel größer sind als weltliche Segen. Denn das Ziel, das er in den Augen hatte für die Jamaat, ist ein großes Ziel. Und er wird in dem Jenseits diese Erfahrung gemacht haben, was es bedeutet, für diese Sache zu sterben. Shahid Marhum hat uns eine Lehre gegeben, die wir immer beachten sollten, nämlich Hasbunallahu wa ni'mal Wakil. Allah ist unser Genüger, er genügt uns und er ist der Beste, der Beste und Stärkste unter allen. Allah sagt, und der verheißene Messias hat uns gesagt, dass die Welt euch niemals Schaden zufügen kann, wenn euer Kontakt zu Allah aufrichtig und fest ist. Diese Menschen versuchen durch ihre Beleidigungen den verheißenen Messias durch die Beleidigungen an den verheißenen Messias unsere Herzen zu quälen, aber eines Tages wird jeder von ihnen gerecht werden. Allah wird Rache üben. Shahid, der verstorbene Shahid, hat für alle Menschen in der ganzen Welt und vor allem für die Menschen in Rabwa die Lehre gegeben, dass jeder Mensch und jeder Ahmadi zwar verpflichtet ist, dem Gesetz treu zu bleiben, den Regierungssprechern treu zu bleiben, aber keiner und kein größter Polizeibeamter ist jemals in der Lage, einem Ahmadi Furcht einzuflößen. Egal welche Tyrannei und Qual er begeht. Ein Ahmadi muss immer furchtlos bleiben und darf sich nur vor Allah fürchten. Das ist das einzige Wesen, wovon sich ein Ahmadi fürchtet. Die Polizei kann durch ihre vermeintliche Kraft anderen Furcht einflößen. Sie beschützt Extremismus und hat überhaupt keine Möglichkeit, gegen die Mullahs, gegen die Extremisten vorzugehen. Sie haben Angst, da etwas zu machen. Ein Mensch sagte zu mir in den letzten Tagen, ein Einflussreicher, er sagte, dass ihre Jamaat sich davon von anderen auszeichnet, denn sie hat das Bad gemacht und alles, was sie sagen, gehorchen diese Menschen. Warum tun sie denn nicht etwas, um in Pakistan die Situation zu verbessern? Ich sagte ihm und antwortete, wir werden uns nicht an der Politik beteiligen, denn das Gesetz sagt uns, dass ihr euch erst zu Nicht-Muslimen erklären sollt, dann könnt ihr euch im demokratischen System
einbinden. Und das werden wir niemals tun, dass wir uns als Nicht-Muslime bezeichnen. Zweitens, wenn Sie meinen, dass wir auf Straßen gehen und dass wir Terror mit Terror bekämpfen, dann sage ich Ihnen, dass wir auch das niemals tun werden. Denn wir sind Menschen, die das Gesetz hüten. Und das ist das, was wir von dem Rechtgeleiteten dieses Zeitalters gelernt haben. Regierungskreise, Institutionen beschützen Extremisten und Terroristen und fürchten diese. Diese Menschen, die auf Straßen kommen und randalieren. Genauso Politiker hören auf diese Menschen, die auf der Straße sind. Und deswegen werden den Ahmadis auch ihre Rechte beraubt. Ich sagte und antwortete diesen Menschen, wenn sie nach dem Bad fragen, dann antworte ich ihnen, ja, es ist das Bad, weswegen die Ahmadis ihr Hab und Gut und alles, was sie besitzen, opfern. Aber inshallah, eine Zeit wird kommen, wenn genau diese Menschen, die heute die Ahmadis verfolgen, wenn sie die Ahmadis dermaßen ehren und respektieren werden, wie man es sich nicht vorstellen kann. Denn in den Augen Gottes ist die Zeit der Finsternis, ist dies keine Zeit der Finsternis. Denn wir beten zu Allah, dass diese temporären Hindernisse weggehen. Abdul Qudus, Shahid, in seinem Fall hat die Polizei gesagt, dass wir diesen Fall bearbeiten werden. Möge Allah diese Menschen dazu befähigen, ihre Augen zu öffnen und Gerechtigkeit walten zu lassen. Aber Regierungskreise und Regierungen und Polizei haben versichert, dass sie damit nichts zu tun haben. Aber ich sage Ihnen, wenn keine Gerechtigkeit geübt wird, dann wird die ganze Regierungsmaschinerie an diesem Terror beteiligt sein. Und Allah, wie ich gesagt habe, wartet zwar eine Zeit lang, aber es wird ein Tag kommen, wenn alle diese Menschen zu ihrem Ende kommen werden. Diese Menschen, die den Wunsch haben, der Jamaat Schaden zuzufügen. Dieser Wunsch wird niemals in Erfüllung gehen. Die Jamaat wird inshallah ta'ala immer voranschreiten und Fortschritte machen. Und die Ahmadiyya ist bereits in 200 Ländern etabliert. Und zwar ist dieser Fortschritt ein Resultat dieser Opfer, die diese Märtyrer erbracht haben. Und jeder Ahmadi in der ganzen Welt sollte den festen Glauben besitzen, dass diese Märtyrertum und dieses Leid uns immer weiter voranschreiten lässt und wir die Segen Allahs suchen. Und seien Sie sich immer bewusst, dass Allah im Heiligen Koran versprochen hat. Er hat versprochen, o ihr Menschen, ihr sollt nicht Schwäche zeigen, ihr sollt nicht euch fürchten, ihr werdet siegen, wenn ihr Gläubige seid. Deswegen sollt ihr eure Glauben stärken. Das ist unsere Aufgabe. Jede Schahadat, jedes Opfer muss unseren Glauben weiter stärken. Und dann werden Sie sehen, wie Allah Ta'ala durch seine Segnungen die Jamaat beschützt. Versuchen Sie durch Geduld und Gebet weiter voranzuschreiten. Und viele Menschen schreiben wir sollten doch außer Geduld und Dua auch etwas anderes unternehmen. Und ich sage diesen Menschen wie immer und auch heute, das sind die einzigen Waffen, die wir besitzen. Sabr, Geduld und Dua, das Gebet. Wenn Sie diese Waffen benutzen, Geduld und Dua üben, werden Sie sehen, wie Allah Ta'ala uns alle segnet. Allah beschützt uns durch unsere Gebete und beschützt uns und segnet uns mehr als unsere Gebete und Geduld. Deswegen sollen wir nicht besorgt sein. Natürlich haben die Feinde besorgniserregende Absichten. Aber Allah sagt, ihr sollt euch nicht fürchten. Denn diese werden vergehen.
kein Wunsch der Feinde wird erfüllt werden, dass die Jamaat gestoppt wird. Nein, ganz im Gegenteil. Die Jamaat wird voranschreiten und diese Menschen werden zu ihrem Ende kommen und jedes Opfer und jede Tat auf dem Wege Allahs sollte uns den festen Glauben geben, dass Allah uns zu einem weiteren Sprung verholfen hat durch dieses Märtyrertum. Und Qudus Shahid hat ein Opfer erbracht, welches uns 100 Sprünge beschert hat und inshallah in Zukunft auch tun wird. Unsere Reaktion ist weder Verzweiflung noch Extremismus und Terror. Wir halten uns an das Versprechen und wir sind davon überzeugt, dass die Versprechen Allahs, die er an den verheißten Messias Islam gemacht hat, in Erfüllung gehen werden. Und wir sehen es Tag für Tag, dass diese in Erfüllung gehen. Allah hat uns auferlegt, dass wir durch Geduld weiter voranschreiten sollen, damit wir unsere Fortschritte sehen. Wer ist es, der uns dies wegnehmen kann? Denn Allah hat es versprochen. Wir sollten beten, dass Allah Ta'ala unsere Geduld nicht zu Ende gehen lässt. Dass Allah uns in unserer Geduld stärkt, damit wir von den Segnungen profitieren, die Allah darin gelegt hat. Und seien Sie sich immer bewusst, dass die Jamaat Ahmadiyya es war, die auch das Land aufgebaut hat, die dieses Land mit aufgebaut hat und viele Opfer für dieses Land erbracht hat. Und heute sind es allein die Gebete der Ahmadis, die dieses Land beschützen können. Wir werden die Opfer, die unsere Vorfahren für dieses Land erbracht haben, diese werden wir nie verloren gehen lassen. Es gibt nur einen Weg, dieses Land zu beschützen und dieses Land zu retten, nämlich sich vor Allah Ta'ala niederknien und seine Segnungen zu erflehen und erbitten. Wenn wir durch Geduld, durch Dua, durch Bitte um Vergebung und durch Vertrauen an Allah uns stärken und Allah anbeten, dann werden wir mit unseren Augen den letztendlichen Sieg sehen. Möge Allah dies so kommen lassen und mögen wir sehen, dass jede Art von Tyrannei und Qual aus Pakistan und aus anderen muslimischen Ländern verschwindet. Der verheißene Messias Islam sagte, Erdbeben und Furcht kommt auf die Jamaat von Allah. Aber Allah hat gesagt, ihr werdet geprüft werden. Und zweitens wird dadurch der Unterschied zwischen solchen Menschen, die festen Glauben haben und die keinen festen Glauben haben, klar. Und es ist die Praxis Allahs mit mir, dass er niemals Zeichen gibt, solange man nicht Opfer erbringt. Allah liebt seine Menschen. Und genau aus dieser Liebe lässt er sie auch prüfen. Denn Allah sagt, gebe frohe Botschaft den Menschen, die, wenn eine Unbill sie trifft, wenn sie geprüft werden, sprechen sie, dass wir Allahs sind. Allah gibt seine Segnungen nur jenen Menschen, die ihn anflehen, die ihn anrufen. Wenn ihr den weltlichen Dingen verfallen seid, wird Allah euch nicht erretten. Ihr sollt diese Prüfungen durchmachen, damit ihr Allah erlangt. Schaut, welche Wunder Allah Ta'ala mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verbunden hat. Und wenn die Mekkaner ihn nicht aus seinem Land vertrieben hätten, hätte Allah auch nicht gesagt, dass ihr siegen werdet. Jedes Wunder ist mit einem Opfer verbunden. Ihr könnt nicht Allahs Segnungen erlangen, wenn ihr weltlichen Luxus erlebt. Ihr könnt nicht durch diesen Allah bekommen, denn Allah liebt jenen Menschen, der Opfer erbringt. Deswegen müsst ihr Opfer erbringen. Möge Allah jeden Einzelnen von uns die Möglichkeit geben, unseren Glauben zu stärken. Und möge er uns die Zeichen des Sieges zeigen und möge er die Ränge dieses Shahids erhöhen. Nach dem Namaz Jumma
werde ich das Namaz Janaza des Shahids verrichten. Ich möchte kurz über sein Leben berichten. Sein Vater heißt Mia Mubarak Ahmed Sahib. Er ist aus Sialkot. Sein Urgroßopa Mir Ahmed Ejaz Sahib hat das Bad gemacht und dadurch ist die Familie zu Ahmadis geworden. Er war ein Sahabi des Weißen Messias Islam, ein Gefährte, sein Urgroßvater. Genauso die Urgroßmutter war eine Sahabia, eine Gefährtin, eine Sahabia des Weißen Messias Islam. Master Abdul Qudus Sahib wurde im Jahre 1968 geboren. Er war gebürtiger Ahmadi und durch die Gnade Allahs Musi. Er war 43 Jahre alt, als er verstarb. Er hat FE gemacht und dann als Lehrer gearbeitet. Master Sahib heiratet 1997 die Tochter von Master Basharat Ahmed Sahib aus Gujranwala. Er war ein Schullehrer. 20 Jahre lang hat er dort gelehrt in einer öffentlichen Schule und in Rabwa. Seine Kollegen, Lehrer berichten, dass er ein sehr fleißiger Lehrer war. Er hat in Darul Ahmed Cherki gelebt. Dort hat er schon als Tifl für die Jamaat gearbeitet, seit der 5. Klasse. In der Majlis Khudam al-Ahmadiyya war er Muntasim Atfal, dann Zaim Halka. 1994 kam er nach Nusratabad und hat sofort auch mit der Jamaat-Arbeit begonnen. Er war Zaim Halka und war der Aufseher des Bootwettbewerbs. Er war ein guter Schwimmer. Dann hat er als Sadr Mohalla gearbeitet und große Dienste geleistet. Die Mitglieder seiner Jamaat sagen, dass er ein sehr gütiger Mensch war und ein sehr geduldiger Mensch. Wenn jemand ihn schlecht behandelte oder etwas sagte, was nicht gut war, bewahrte er immer Geduld und das sollte auch jeder Amtsinhaber von uns, sagt Huzur, immer im Auge behalten, dass er geduldig ist und nicht reagiert. Er war ein sehr gütiger Mensch, der mit seinen Mitarbeitern sehr liebevoll umging und kümmerte sich um seine Mitarbeiter, gab ihnen Tee und zum Essen. Und die Khudam waren sehr liebevoll mit ihm. Er hat der Menschheit wahrhaft gedient und er war auch dafür zuständig, dass er Tag und Nacht, wenn es einen Zwischenfall im Fluss Janab gab, war er dafür zuständig, dass er auch ertrunkene Leichen herausholte. Er hat große Dienste geleistet. Er war ein sehr gehorsamer Mensch, der die Amtsinhaber auch ehrte, respektierte. Er war auch ein Sportler, hat Kabaddi und Bootsfahrt und andere Sportarten betrieben. Und ich habe auch gesehen, was du sagst, er hat auch mit mir gearbeitet. Er hat niemals den Wunsch gehabt, nach vorne zu kommen und sich zu zeigen. Er war in Charge, aber war immer im Hintergrund und wollte immer im Hintergrund bleiben. Seine Mutter wollte, dass er die Jamia besucht, aber dieser Wunsch konnte nicht erfüllt werden. Seine Frau sagt, dass er ein sehr liebevoller Mensch war, ein sehr dankbarer Mensch, ein Mensch, der viel betete, der auf uns achtete, der niemals mit Härte irgendetwas machte, der sich um die Wünsche aller kümmerte. Er hat einen Tag vor dem Shahadat seine Kinder dazu ermahnt, mit dem Khilafat treu zu bleiben. Möge Allah diese Treue auch in seinen Nachfahren bestehen lassen. Seine Frau hat mir den Brief geschrieben und auch darin geschrieben, dass mein Mann mir immer sagte,
er sagte zu ihr immer, ein Tag wird kommen, wenn du mich vermissen wirst. Natürlich wird sie ihn vermissen, aber Qudus Shahid, wir sollten versprechen, dass wir seinen Dienst immer in Erinnerung behalten werden. Das wird uns immer in Erinnerung bleiben, was er geleistet hat. Ich habe auch mit seiner Mutter telefoniert. Sie ist eine sehr standhafte Frau. Und auch die Kinder, mashallah, haben nach meinem Wohlbefinden gefragt, anstatt ihre Furcht oder ihren Schmerz zu sagen. Möge Allah ihnen die Möglichkeit geben, geduldig zu sein und sie beschützen. Und sein Vater lebt in den Niederlanden. Seine Mutter lebte mit ihm zusammen. Genauso die Frau und ein 14-jähriger Sohn, Abdus Salam, ist ein Schüler der 8. Klasse, dann Abdul Basit, 13 Jahre, 7. Klasse, Abdul Wahab, 5 Jahre, 1. Klasse und eine Tochter, Adiyatul Qudus, 10 Jahre und 4. Klasse. Möge Allah diese Kinder beschützen. Ich werde nach dem Namaz-e-Jum'a das Namaz-e-Janaza Raib verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر